Servus Freunde, grüßt euch alle miteinander. Uppala. Die ersten Sonnenstrahlen han da, ihr seht es, der Schnee schmilzt und die Vöglein fangen schon zum Singen an, falls das jetzt. Und es kommt dann Ostern, gell? Also, und was ist noch? Natürlich die Ostertanzparty, dazu laden wir euch alle recht herzlich ein. Und wir setzen heuer noch einen oben drauf bei der Ostertanzparty. Wir präsentieren euch unsere erste Studio-CD, die wir mit lauter eigenen Titeln aufgenommen haben. Im folgenden Film seht's dann, wie das Ganze entstanden ist. Das dauert jetzt ein bissel länger, also nehmt euch Zeit, macht euch Popcorn auf und genießt das, schiebt euch eine Pizza in den Ofen rein und dann halt genießt den Film. Wir sehen uns dann am Ostersonntag, gell? Also, pfiat euch. Servus. So, Logbuch, wir haben heute den ersten Tag im Tonstudio. Und jetzt schauen wir mal, also da drin wird gerade aufgenommen, Schlagzeug. Und unten, ich zeig's euch einmal, kurz mal mit, wird gerade unser Stefan üben, üben. Das ist quasi nur der Angstschweiß da. Hat ein bisschen Angst, gell? Aber Achtung, pst, leise. Jetzt hat er uns entdeckt. Ja, Stefan, grüß dich. Was machst du da? Üb a wenig. Du übst a wenig, warum übst du? Können wir doch alles, oder? Nicht so viel Training. Dann tu ich schnell weiter üben, gell? Also, wir leiten wieder ein. Pfiat di. Bis später, gell? Ja, pfiat di, servus. Ja, wir machen quasi das wird nie Live aus dem Tonstudio. Die halbe Welt. Bap, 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 bram, bam. Da hören wir auf Ding auf, weißt du schon? Genau. Bam, bam. Ja, wenn du spielst, kannst du runter, weil ich nicht, dass das klingt, aber dann, wenn du die Aufnahme hörst, dann können wir die machen. Ah, aber die Brotzeit oder was? Ja, bei meiner Oma daheim sitzen. Na, beim Opa. Kurze Pause. Obacht, Gitarren, Untersetzer. Ja, das nicht, aber den da, ja, ist ja gut. Geräuchert. Schmeißen wir weg. Ein Stück geräuchert. Ah, Prost, Mann. Prost, gell? Gell, schmeckt's mal jetzt eh nicht. Au, schön. So, Logbuch, Tag 2. Jetzt nehmen wir grad den E-Bass auf. Unser Stefan ist also jetzt an der Reihe. Jetzt schauen wir mal kurz rein. Er bereitet sich grad vor. Achtung. Grüß dich, Stefan. Hoi. Und? Du bist jetzt an der Reihe, gell? Spielen wir Bass ein. Spielen wir den Bass ein. Bist du schon nervös? Machen wir einen Soundcheck. Soundcheck. Machen wir einen Soundcheck, gell? Viel Spaß und alles Gute. Pfiat di. Gehen wir wieder. Servus. So, kleiner Zwischenbericht, hallo. Wir sind jetzt grad während Aufnahme, der Stefan ist an der Reihe, der spielt jetzt grad seinen E-Bass rein und schauen wir einfach einmal rein, ganz leise. Psst. Wir sind jetzt einmal, also Stefan ist da drin, in der Tür, da ist der Stefan drin und wir schauen jetzt einmal im Mixing-Raum rein, gell, da wo das alles zusammengemixt wird. Achtung, kommt's mal mit, Obacht geben. Jetzt spielen sie grad nicht mehr, wir warten bis spielen. Dann fällt's nicht so auf. Jetzt. Aber. Ja, dann machen wir so. Nein, ist schon okay. Also Kreuz 11, B13, B85, B9. Jawohl. Alles klar? Z7. Ja, grüß dich, was macht's denn ihr da, hä? Haben wir gerade ein Solo geschrieben für dein Diridari-Reggae, zweistimmig. Ja, schau mal her. Zack, boom. Ein Gschmier ist das, das kann doch keiner lesen. Ja, nur was ich lesen kann. Und der David auch übrigens, gell? David, kannst du das lesen? So, guten Morgen alle zusammen. Heint haben wir den Logbuch dritten Tag hier im Studio und unser Stefan ist immer noch an der Reihe, weil der hat einiges eini zum Spielen und die anderen sitzen faul da drin. Die zeig ich euch jetzt. Achtung! Hallo. So, grüß dich und jetzt schauen wir mal, unser Stefan, jetzt spielt er nämlich grad Aufnahme. Psst, kommt's alle mit. Aua. Hallo. Nicht stören. Also machen wir Akustik, oder? Oder? Im Prinzip ist es mir echt. Ja, machen wir Akustik. Also David, ich begleite jetzt einmal, gell? Akustisch, ja? Dann? Ich glaub schon, ja. Okay. Also, Schichtwechsel. Im Aufnahmesaal. Jetzt werden wir uns noch ein Bier aufreißen, hm? Oh ja. Fertig ist. Aber sowas von. Ich kann es nicht beschreiben. Es ist wie ein Gedicht, wie ein Engel. Ihr setzt alle auf die Einser. Du meinst jetzt bloß den Schluss, oder? Ja, der auch. Wo gehst denn du hin? Ich mach unserm Mischa nur Bier bringen. Der braucht nur ein wenig. Für wen ist das zweite? Ui, oder erstes? Für mich natürlich. Da geht's rund. So, guten Morgen, Logbuch. Tag 4 haben wir heute. Schöner, wunderschöner Tag, Sonne und so. Und heute fangen wir mal an mit der Fahrt zum Tonstudio, gell? Jetzt haben wir schön das Auto abkratzen. Guten Morgen alle miteinander, gell? Auch schon ausgeschlafen. Schau her, der Sandro, der tut schon die erste Arbeit. Ja. Saukalt. Grüßt euch, habediere. Ja, aber da bin leise, gell, das Auto. Ja, sowas rennt auch hier in Österreich umeinander, gell? Ich glaub, der kommt erst von der Disco oder so, wenn der geredet hat. Also, David, sag noch ein paar Grußworte, weil jetzt bist dann du an der Reihe, gell? Jetzt musst du dann spielen. Oh, los geht's also. Einsteig. Alles. Schaut mal her, was da seinem Sitz ist. Hast du noch Hunger? Also. Warum, was ist das? Falls wer Hunger hat, kann ich etwas gefunden. Also, wohlbekömmlich und so. Kennst du aussteigen, kennst du vorne mitfahren beim Dreiradmeister. Die ist voll eingefroren, ohne Schmarrn. Nein, das ist das Auto, das ist ein Überlebensauto, wenn man das so bezeichnen kann. Da ist alles drin. Also Schuhe. Dann, was haben wir noch da? Dann haben wir da Kaffee. Dann haben wir da Kaugummi. Ja, das ist halt, wenn man einmal mit euch so schon Was habt ihr da hinten? Schaut mal unter dem Sitz. Ich hab keinen zu Hause. Mal, hab ich gefunden. Arschbürsten. Arschbürsten. Falls ihr schnell am Wald raufkommt. So, jetzt passt's auf. Jetzt passt's auf. Schaut rein, schaut rein. Ah, da ist. Der schiert ja schon wieder ein. Aber eigentlich ist doch gar nicht Montag, oder? Weil da drüben steht Montag. Baba. Kommt die Sommerzeit, Baustelle gibt es weit und breit. Mörtel, Meischel und Schaufeln raus, jetzt da bauen wir unser Haus. Da e Wänd und dort e Tür, zwischenein trinken wir Bier. Ja, die Franzi is a Matz, aber halt a schöne Katz. Ja, ja, die Franzi auf der Wiesn, ja, die steht bloß auf die Füßen. Ja, die Franzi lässt dich fallen aus ihre scharfen Krallen. Ja, ja, die Franzi lässt dich fallen aus ihre scharfen Krallen. Vertraust du mir? Ja. Dann lassen wir das. Und dann kommt der Anfangsjodler. Beschreiben. Es ist wie ein Gedicht, wie ein Engel aus dem Himmel stehst du jetzt vor mir. Es ist kein Traum, es ist die Wahrheit. Ich gehöre nur noch dir. Es ist kein Traum, es ist die Wahrheit. Ich gehöre nur noch dir. So, guten Morgen. Heute haben wir den, warte mal, Montag, Dienstag, Mittwoch, Logbuch, Tag 5 haben wir heute. Und wir sind schon wieder voll beim Schaffen. Wir haben fünf Tage jetzt hinter uns oder vier Tage. Man sieht's vielleicht an die Augenringe. Meine sind noch einigermaßen gut, aber die anderen, schaut selber. Also, gehen wir schnell rein, zeigen wir euch den aktuellen Stand. Aber Ja, Mann, die Freundschaft, das ist unser Prinzip. Da wären wir sicher froh damit. So. So, aber der, also, was machen wir jetzt? Genau. Kauft jetzt mal was Gescheites zum Essen. Jetzt wird's Zeit. Wir fahren jetzt, genau, wir fahren jetzt ins Tal und holen wieder Proviant. Ja, aber dazwischen spielt. Sandro spielt grad Trompete, ne? Für alle, die das nicht wissen, gell? Also, Proviant holen wir. Was brauchen wir? Ein Leberkas. Leberkas. Ein paar Semmeln dazu. Ja. Senf vielleicht. Bier. Bier sowieso. Ist das Kistel schon wieder leer? Bier. Ich glaub, das langt da. Vielleicht ein paar Wasser noch, hä? Wir haben noch ein Kreichertz unten, das essen wir auch noch. Jetzt aber da. Also, bis gleich. Gut, bis gleich, gell? Servus. Wenn wir beide duschen gehen, dann siehst du was, das willst du ganz bestimmt nicht sehen. Ich weiß es ja, man sieht es mir nicht an. Darf ich mich vorstellen? Mein Name ist Johann. Kannst du's lesen? Bisschen später steig ich jetzt schon ein. Eigentlich, ich glaub, beim zweiten Mal Bayerisch, was vorgezogen ist, steig ich ein. Auf Achse sein, ja, das gefällt. Boarisch rocken durch die ganze Nacht. Liegt uns im Blut. Feuer und Flamme, wir kämpfen hier mit Mut. Freiwillig helfen, das und viel mehr. Gott zur Ehr, den Nächsten zur Wehr. Gut. So, jetzt haben wir eine Rast, machen wir jetzt, gell? Vielmals. Dankeschön. CD ist soweit drin, wir befinden uns momentan schon wieder auf der Heimreise. Sehr gut geworden. Alles drauf. Da gab es jetzt was zum Essen. Stefan, schöne Landschaft, oder? Stefan ist begeistert. Träumt schon wieder von die Berg. Einfach nur mal genießen. So. Jetzt ham, ham, Hunger. Ja, wie gesagt, also in diesem Sinne, lasst euch nicht stören. Wir wünschen euch viel Spaß mit der CD. Sie ist drin, sie ist fertig. Wir sind froh. Waren jetzt fünf harte Tage, haben bis tief in die Nacht rein geschuftet, aber ich glaub, das hört man. Also, wir wünschen euch viel Spaß. Pfiat euch, servus.